Ups. Ziehen, andersrum. Das mache ich auch immer. Ich bin auch immer. Ziehen, drücken, was müssen wir hier? Ich habe das gar nicht gesehen. Ich so, hä? Hallo. Ja, stell dich mal vor. Ich bin die Tuki, ich bin 20 Jahre alt und komme aus Lippstadt. Was machst du? Ich bin selbstständig. Du bist selbstständig? Ja, ich habe mich dieses Jahr selbstständig gemacht mit Twitch. Dann mache ich Musik und auch Gaming. Wow, das macht meine Tochter auch. Du spielst und das wird dann gestreamt irgendwie? Ja, ich sitze quasi vor meinem PC, habe ein Mikrofon da stehen, bisschen zocken und die Leute sehen das. Und es ist immer live? Immer live. Kannst du mal etwas erzählen, wie bist du aufgewachsen? Meine Eltern kommen aus Sri Lanka. Warst du mal in Sri Lanka? Ja, ich war 2017 zuletzt. Nächstes Jahr fliege ich wieder dahin, hoffentlich. Für ein Mal hat mich sehr beeindruckt. Warum bist du hier? Natürlich, um auch ein Vorbild zu sein für viele tamilische Frauen, die sich halt nicht trauen, deren Eltern halt auch mal zu sagen, ey, ich will in meinem Traum leben. Und nicht, dass die halt den normalen Weg gehen, so Schule, Studium. Nee, es geht halt auch anders. Das respektiere ich. Wow. Dankeschön. Schön, was möchtest du singen? Ich bin sehr gespannt. Liv von Jojo. Get out. Get out. Get out. Okay. Mit Jojo habe ich schon geschrieben öfters Mal. Eine ganz süße. Ja. Die hat auch in diesem wahnsinnigen Kinofilm RV mitgespielt. Ich weiß nicht, ob ich darüber reden darf. Aber super interessant. Auf jeden Fall. Lass uns mal anfangen. Ja. Wir sind sehr gespannt. Das ist ein tolles Lied. Das wird euch gefallen. Gut. Wir lassen uns überraschen. Warte mal, warte mal, warte mal. Das Mikrofon braucht noch ein bisschen mehr Level. Und dann musst du auch das Mikro echt ganz nah an deinem Lied. Richtig nah annehmen. Genau. Aber erschreck dich nicht. Trau dich. Ja, trau dich. Wir möchten nicht laut hören. Okay. Das hast du verdient. Also. Toi, toi, toi. So won't you come sit and talk to me. And tell me how we're gonna be together always. Hoping that when it's late at night. I hold on to my pillow tight. I think about you, promise me forever. Get out, right now. It's the end of you and me. It's too late. And I can't wait for you to be gone. Cause I know about her. And I wonder how I bought all the lies. You said that you would treat me right. But you were just a waste of time. I've waited no day for you, babe. So won't you come sit and talk to me. And tell me how we're gonna be together always. Warte mal. Okay. Ja. Ich glaube, das Lied ist zu tief für dich. Wollen wir das mal ein bisschen höher probieren? Aber es wäre gut, das Unterschied zu hören. Ich möchte es mal kurz hören, wenn es einfach mal ein bisschen höher ist. Was sich dann endet, wenn du in die richtige Tonart das singst. Guck, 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 guck. Guck, guck, guck. Guck, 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 guck-guck. All we. Right now is the end of you and me. It's too late and I can't wait for you to be gone. I can't wait for you to be gone. Cause I know about her. And I wonder how I bought all the lies. Das klingt eigentlich ganz schön. Besser. Ja, deutlich besser. Viel besser. Richtige Tonart ist so wichtig. Ich finde, dass Tobi jetzt da ganz schön geholfen hat. Denn dieser Tonhöher hat dann schon mal was genutzt für uns. Man hat dann deine Stimme dann ein bisschen mehr hören dürfen. Davor war es ein bisschen zu wenig. Also ich finde, dass du das mit den, selbst wenn der Playback zu tief war, hast du es trotzdem noch hingekriegt. Aber es war schon sehr tief. Aber das erste war echt zu tief. Ich höre etwas Interessantes in deinen Stimmen. Ich finde, du bist, ja, du bist echt eine Erscheinung. Sie ist fasziniert von dir. Ja. Ich kann schon gar nicht mehr sprechen. Ich bin auch so, ich bin so... Du bist einfach ein bisschen bezaubernd. Mit Singen muss ich ehrlich sein, das ist doch viel Arbeit. Na, was sagen wir? Ja. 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 Ich würde dir einfach mal eine Chance geben. Dankeschön. Ich sag ja. Dankeschön. Du? Ich sag ja. Ich möchte mehr von dir hören, also auch ein Ja. Drei Mal Ja. Drei Mal Ja. Bis dem Recall. Danke schön. Du kannst es nicht glauben. Den nächsten Song gut auswählen. Ja. Danke. Macht's gut. Ich danke euch. Ciao. Tschüss. Tschüss. Hahaha.